Ich weiß, was ihr denkt. Oben Nazi, unten Salafist. Ich habe mich bei ISIS beworben, aber sie haben sich mein Bart angeschaut und meinten, ich wäre zu extrem für sie. Ich lebe jetzt in Deutschland und ich mag deutsches Essen. Besonders Teewurst. Wir Engländer, wir trinken viel Tee. Ihr Deutschen macht eine Wurst daraus, das passt. Und dann gibt's Edelsalami. Man kann in den Supermärkten Edelsalami kaufen. Gehe davon aus, dass es aus adligen Schweinen gemacht wird. In England werden unsere blaublutigen Säue gekrönt. Sie dürfen dann im Palast wohnen, kein Steuer zahlen, aber... Aber hier werden sie geschlachtet, das finde ich gut. Jetzt werde ich wegen Majestätsbeleidigung verhaftet. Ja, ich bin Katzenliebhaber. Ich weiß nicht, ob ihr das wisst, aber Katzen in England haben 9 Leben. Kranke Scheiße, oder? In Deutschland haben Katzen bloß 7 Leben. Deswegen reisen viele deutsche Katzen nach England aus. Und sie bringen ihre Handtücher natürlich mit, weil die deutsche Katzen sind. Und sie besetzen sämtliche Sonnenliegen. Was total bescheuert ist, weil es in England keine Sonne gibt. Die arme deutsche Flüchtlingskatzen, sie verkaufen Drogen. Hauptsächlich Katzenminze. Eine Tüte kostet 10 Mäuse. Sie sind gar nicht so fleißig, die deutschen Katzen. Sie sitzen den ganzen Tag vor dem Rechner und schauen sich lustige Menschenvideos auf YouTube an. Ich habe eine bayerische Katze in England adoptiert. Sie sah so süß aus in ihrem kleinen Dirndl. Sie ist direkt vom Oktoberfest gekommen. Ist mit einem schrecklichen Kater aufgewacht. So, ich habe mir neulich eine Polaroid-Kamera gekauft. Gebraucht. Es hat sich herausgestellt, sie war eine Bipolaroid-Kamera. Meistens war sie sehr negativ, konnte gar nicht fokussieren. Manchmal war sie aber hyperaktiv. Sie hatte ihre eigenen Fotos gemacht und selbst geschüttet. Sie weiß nicht, was der Auslöser war, aber irgendwann mal brach sie völlig zusammen. Ja, jetzt ist sie eine paranoide Kamera. Diesen Witz muss ich entwickeln. Ich hätte noch einen Pimmelwitz für euch, aber ich glaube, er ist zu lang. Vielen Dank, danke sehr. John